Ich hasse melancholische Mädchen. Sie fragen sich, wie bin ich all das geworden, was ich nie werden wollte. Worauf wartest du? Ich warte auf das Ende des Kapitalismus. Da warte ich mit. Ich fange an, meine Depression als Politikum zu betrachten. Kann ich das noch einmal happy haben? Oder bist du nicht happy? Doch, ich bin happy. Die Langeweile der Abstraktion fließt. Geist in den Fick.